أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Könnt ihr zur vollkommenen Rechtschaffenheit gelangen, solange ihr nicht spendet von dem, was ihr liebt, und was ihr spendet, wahrlich, Allah weiß es wohl. An einer Stelle erläutert der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, diesen Vers folgendermaßen: Jene vollkommene Rechtschaffenheit, die zur Erlösung führt, könnt ihr so lange nicht erlangen, bis ihr auf dem Weg Allahs nicht von dem Reichtum und Besitz spendet, das ihr liebt. Dann sagt er, Friede sei auf ihm, weiter: Solange ihr aus Liebe zur Menschheit nicht von dem Reichtum spendet, das ihr liebt, könnt ihr keine vollkommene Rechtschaffenheit erlangen. Allah hat der finanziellen Opferbereitschaft eine solche eminente Wichtigkeit gegeben. Vollkommene Rechtschaffenheit, die getan wird, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen, wird erst dann als Rechtschaffenheit gewertet, bis man von seinem geliebten Besitz etwas für den Dienst an die Menschheit spendet und um Allahs Wohlgefallen zu erlangen. Dann wird es zu einem Mittel zur Erlösung. An einer Stelle sagt er, Friede sei auf ihm: Es ist keine Rechtschaffenheit, dass eine Person seine Kuh auf dem Wege Allahs spenden möchte, wo doch seine Kuh erkrankt und nicht mehr zu retten ist, oder einem Bettler getrocknetes, verbliebenes Brot gegeben wird, das keiner mehr im Haus essen möchte. All das bringt ihm keinen Nutzen. Auf dem Wege Allahs wird jener Reichtum akzeptiert, den er selbst liebt. Er soll davon spenden, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen. Das ist vollkommene Rechtschaffenheit und zeigt Mitgefühl zur Menschheit. Das beweist, wie viel Schmerz wir in unserem Herzen für unsere Mitmenschen tragen und wie viel Elan für den Dingen am Glauben in uns erhalten ist. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, sagt: In dieser Welt liebt der Mensch den Reichtum sehr. Deshalb steht in der Traumdeutung geschrieben, dass wenn eine Person im Traum sieht, dass sie die Leber entfernt und jemanden gegeben hat, so bedeutet es Reichtum. Aus diesem Grund wurde über die Erlangung von vollkommener Rechtschaffenheit und Glauben gesagt:
अगर कोई शख्स देखे कि उसने जिगर निकाल कर किसी को दे दिया है तो उससे मुराद माल है। यही वजह है कि हकीकी इत्तका और ईमान के हसूल के लिए फरमाया लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू Nie könnt ihr zur vollkommenen Rechtschaffenheit gelangen, solange ihr nicht spendet von dem, was ihr besonders liebt. Denn Mitgefühl und guter Umgang mit der Menschheit erfordert das Spenden des Reichtums. Mitgefühl mit den Mitmenschen ist etwas, das als zweiter Teil des Glaubens zählt und ohne den der Glaube nicht vollkommen werden kann. Solange der Mensch nicht Opferbereitschaft erweist, kann er niemandem nützlich sein. Um für jemanden nützlich zu sein und Mitgefühl für ihn zu hegen, ist Opferbereitschaft notwendig. In diesem Vers इंसान इसार न करे दूसरे को नफ़ा क्यों कर पहुंचा सकता है। दूसरे की नफ़ा रसानी और हमदर्दी के लिए इसार ज़रूरी शय है। और इस आयत में लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा wurde die Lehre über genau diese Opferbereitschaft gegeben. Auf dem Wege Allahs sein Reichtum zu spenden, ist das Maß der Anerkennung und Rechtschaffenheit des Menschen. Im Leben von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu war das Maß seiner Hingebung für Allah so, dass der heilige Prophet Friede und Segen Allahs sein auf ihm eine Notwendigkeit äußerte und er radiallahu anhu mit seinem gesamten Besitz hervortrat. Dieses hervorragende Beispiel ist das Maß an Opferbereitschaft seines geliebten Besitzes, wie der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, beschreibt, Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu an den Tag legt. Dann haben die Gefährten als Beibehaltung des Rangs und gemäß ihren Möglichkeiten als diese Beispiele der Opferbereitschaft gezeigt. In der Ära des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, sehen wir in Hazrat Hakim Maulvi Nuruddin, Khalifatul Masih, der erste radiallahu anhu, ein einzigartiges Beispiel in Bezug auf die Erfüllung seiner Mission, der Verbreitung von Literatur und dem Islam. Er schrieb dem verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, und der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, hat dies auch erwähnt. Ich werde mich auf dem Wege opfern. All das, was meins ist, gehört von nun an Ihnen. Mein geehrter Meister und Lehrer, ich verkünde mit vollkommener Wahrheit, dass wenn mein gesamter Besitz für die Verbreitung des Glaubens ausgegeben wird, dann habe ich mein Ziel erreicht. Dann schreibt er, radiallahu anhu, ich hege zu Ihnen eine Bindung, der Faruqi, also der Wahrheit erkennend, ich bin bereit, alles auf diesem Wege zu opfern. Beten Sie dafür, dass mein Tod dem Tod eines Wahrhaftigen gleicht. So haben viele Gefährten des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, gemäß ihrem Ermessen große Opferbereitschaft erbracht. Diese waren so immens, dass der verheißene Messias, Friede Allahs sein auf ihm, sagte, dass er verwundert ist, wenn er ihre Opferbereitschaften sieht. Wieso haben sie diese Opferbereitschaften erbracht? Weil sie in der Mission des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, zu seinen Helfern werden möchten. Diese Mission ist die Verbreitung des Islam. Weil sie Mitgefühl zu der Menschheit hegen und die Gemeinschaft des Dieners, des heiligen Propheten, Friede und Segen Allahs sein auf ihm, eintretend Opfer bringen möchten. Sie möchten für die Vervollkommnung der Rechtsleitung ihren Beitrag leisten. Dieser Elan der Opferbereitschaft hat die Mitglieder der Jamaat so getroffen, dass nach dem Ableben des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, unter der Leitung des Nizam Khilafat Allah Menschen bringt, die solche Opferbereitschaften erbringen. Sie erbringen Opferbereitschaft und stellen dies ihren Bedürfnissen unter. Sie steigern sich immer mehr und mehr in ihrer Opferbereitschaft. Unter ihnen sind gebürtige Ahmadi-Mitglieder, aber auch Konvertiten. Ich werde auch einige Beispiele ihrer Opferbereitschaft darlegen. Diese bzw. generell die erste Freitagsansprache des Januars befasst sich mit der Ankündigung des neuen Waqf Jadid-Jahres.
Hazrat Musleh Maud Radiallahu anhu hat diesen Aufruf im Jahr 1957 ausgerufen, um in den Dörfern die Erziehung, Tarbiyat und Verkündung, also die Tabligh, voranzubringen. Zunächst bezog sich das nur auf Pakistan. Doch in der Ära des 4. Khalifen, Rahmullah alayh, wurde dies auf alle Länder erweitert. Der 4. Khalif, Rahmullah alayh, wies an, dass die Spenden der reichen Nationen in den Dörfern in Afrika etc. verwendet werden sollen. Diese Anweisung wird bis heute befolgt. Die Spenden werden in Afrika und anderen ärmeren Ländern verwendet. Die Gemeindemitglieder nehmen durch die Gnade Allahs sehr eifrig an diesem Aufruf teil. Doch dies bedeutet nicht, dass die Gemeindemitglieder aus Afrika oder aus Entwicklungsländern an diesem Aufruf nicht teilnehmen. Ihre Spende ist angesichts ihrer Situation und Einkommen sehr lobenswert. Doch überschüssige Ausgaben werden durch die Spenden der reichen Ländern finanziert. Überall auf der Welt haben die Spender jenen Grundsatz verinnerlicht, welchen der Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, in einer Hadith Qudsi erwähnt hat. Und zwar, dass Allah sagt: O Kinder Adams, horte dein Vermögen bei mir an und erlange Zufriedenheit. Dort hast du keine Furcht, dass es verbrennt, im Wasser versinkt oder ein Dieb es stiehlt. Jenes Vermögen, welches du bei mir hortest, werde ich dir vollends zurückgeben. An jenem Tag, wenn du es am nötigsten brauchst. Jenes Opfer, welches im Wege Allahs erbracht wird, hilft einem nicht nur in diesem Leben, sondern auch im nächsten Leben, also nach dem Tod. Allah sagt im Heiligen Koran: Und was ihr an Gut spendet, es soll euch voll zurückgezahlt werden. Und ihr sollt keinen Nachteil erleiden. Wenn Allah etwas verspricht, dann erfüllt er dies auch. Er zeigt uns dies, auch in diesem Leben, anhand von Beispielen, damit dein Glaube gefestigt wird, dass Allah dich nach dem Tod hierfür segnen wird. Er ist nicht wie weltliche Institute, in denen man investiert und der Gefahr des Verlustes ausgesetzt ist und der Profit nur von kurzer Dauer ist. Es gibt weltliche Institute, die einem für eine kurze Zeit Profit bescheren, doch dann veruntreuen jene Menschen das Geld, welche dieses Geschäft betreiben. Jene armen Menschen, die hierin investiert hatten, verlieren so ihr Geld. Beispielsweise gibt es heute einen riesigen Aufschrei, dass Milliarden von Dollars einiger Leute, die in Bitcoin und Kryptowährung investiert hatten, verloren gegangen sind. Die Betreiber haben die Gelder veruntreut. Nach meiner Ansicht fällt der Handel mit Bitcoin auch unter der Kategorie Glücksspiel. Es ist ein außergewöhnliches Szenario, wie Allah jene segnet, die in seinem Wege spenden. Wie ich bereits gesagt habe, werde ich einige Beispiele darlegen. Es sind solche Beispiele, in denen die Spender nicht nur finanziell profitieren, sondern auch ihr Glauben bestärkt wird. Aus Liberia gibt es ein Beispiel aus dem Dorf Womi County. Der Muallim schreibt, dass ich für das Einsammeln der Waqf-e-Jadid-Spenden in das Dorf Huba gereist bin, in denen Neukonvertiten leben. Nachdem ich den lokalen Imam getroffen hatte, wurde ein gemeinsames Programm organisiert, in dem die Mehrheit der Dorfbewohner anwesend war. Den Anwesenden wurde über die Wichtigkeit und Segnungen des Waqf-e-Jadid berichtet. Nach dem Programm wurden die Gemeindemitglieder auch einzeln in ihren Häusern besucht. Wir gingen in das Haus eines Chadims und der Chadim fand nichts vor zum Spenden. Seine Mutter entschuldigte sich und sagte, dass wir später spenden können. Wir gingen fort. Plötzlich lief der Chadim uns hinterher und sagte, dass dies 250 Liberian Dollar sind, welche mein Vater mir für meine
meinen Schulbeitrag gegeben hat. Ich spende dieses Geld, damit unser Haus von dieser Segnung nicht beraubt wird. Nach einigen Tagen kam dieser Khadim zu mir in meinem Center und sagte, dass 2 Tage nach ihrer Abreise ein Verwandter mir 2500 Liberian Dollar für meine Schulkosten geschickt hat. Ich habe damit meinen Schulbeitrag gezahlt und auch weiter Schulsachen gekauft. Er sagte, dass Allah mich für meine Spende um das 10-fache belohnt hat. So lässt Allah eben in den Herzen Glauben und Gewissheit entstehen. Und wo er, Allah der Hocherhabene, hienieden gewährt, da wird er inshallah auch in der nächsten Welt seine Versprechen erfüllen, wo die Rechnung dabei ist, zusammengezählt zu werden. Dann gibt es ein Beispiel aus Guni Conakry, eine Region, dort heißt Mansaya. Der Missionary von dort berichtet, wir waren dabei, das Ashara Waqf Jadid durchzuführen. Die Gemeindemitglieder informierten wir persönlich sowie gesamtheitlich in der Moschee über die Wichtigkeit und Segnungen der Gender Waqf Jadid und machten sie darauf aufmerksam, an dieser gesegneten Initiative teilzunehmen. Der Imam der Moschee des Dorfes namens Abu Bakr Kamara Sahib, der vor kurzem erst Ahmadi geworden war, sagte, zuerst werde ich Gender entrichten, weil wir für die anderen als Vorbild dienen sollten. Diese Denkweise ist auch gegeben. Es ist nicht so, dass man nicht an der Initiative teilnimmt, aber andere dazu auffordert. Er sagte weiter, wir sollten uns selbst zuerst auffordern. So zahlte er die 10.000 Franc Guni, welche sich in seiner Tasche befanden, in die Gender ein. Später irgendwann kam er, um mich zu treffen. Er sagte, damals habe ich die Summe zwar in die Gender eingezahlt, doch wenig später hat mir ein Freund 1,5 Millionen Franc Guni als Geschenk zukommen lassen. Er sagt, ich denke, dass Allah mir dies in der Folge meines Opfers gewährt hat. Er sagt, nun werde ich mehr als zuvor und regelmäßig meinen Teil zu den Spenden beitragen. Auch das ist eine Art des Umganges Allahs mit den Neukonvertiten, dass wenn ihr auf meinem Wege spenden werdet, werde ich hier dafür belohnen und die Versprechen im Hinblick auf das Kommende werden auch inshallah in Erfüllung gehen. Als nächstes Kamerun. Ein Muallim von dort schreibt, ein Jugendlicher begleitete mich in die ländlichen Gegenden zwecks der Gender Waqf Jadid. Er war arbeitslos, weshalb er selbst für die Initiative Waqf Jadid nur 1000 Sifa als Spende gezahlt hatte. Und er hatte gesagt, beten Sie, dass ich eine Arbeitsstelle finde. Dann werde ich mehr spenden. Der Muallim sagte, in Ordnung, ich werde beten. Bete auch du für eine Arbeit. Wenig später erhörte Allah sein Gebet. 1 Monat später erhielt er einen Job als Fahrer bei einer Organisation der UNO. So konnte er einen Beitrag in Höhe von 10.000 Sifa für die Waqf Jadid-Initiative zahlen. Er sagte, Allah hat mir im Gegenzug zu dem, was ich in meiner schwierigen Lage gespendet habe, diese Einkommenserhöhung gewährt. Der Mir Sahib von Tansania schreibt, eine Frau der Gemeinde hat erzählt, dass sie eines Tages zum Markt für ihren Haushaltseinkauf ging.
Auf dem Weg begegnete sie dem Muallim. Er erzählte ihr über das Chanda Waqf Jadid, machte sie auf die Zahlung aufmerksam. Sie sagte zu ihm, ich habe zurzeit 2000 Schilling. Ich gehe zum Markt, um meinen Einkauf zu erledigen. 1000 Schilling zahlte sie in die Chanda ein. Mit den restlichen 1000 Schilling wollte sie ihre Sachen einkaufen. Sie sagt, an dem Ort rief mich eine Frau von hinten, die sich vor einiger Zeit 5000 Schilling von mir geliehen hatte, wobei seitdem schon einige Zeit verstrichen war und ich gar keine Hoffnung mehr darauf hatte, diese wiederzusehen. Die Frau rief mich und gab mir jene 5000 Schilling. Sie sagte, das sind die Schulden, die ich dir zurückzahlen wollte. Dann ging die Frau wieder zurück zum Muallim. Sie sagte, das ist der Segen der Chanda, wodurch mir Allah, der Hocherhabene, dies gewährt hat. Dann zahlte sie weitere 1000 Schilling in die Chanda ein. Der Muallim aus Liberia berichtet, dass es dort eine Jamaat namens Ganta gibt. Dort lebt ein Gemeindemitglied, Aisha Saiba. Man ist zu ihr nach Hause gegangen. Es wurde auf die Beteiligung an Waqf Jadid aufmerksam gemacht. Sie sagte, zurzeit habe ich zwar nichts, aber warten Sie doch bitte kurz. Ich arrangiere etwas, damit Sie auch nicht mit leeren Händen aus meinem Haus gehen. Diese Sorge ist auch gegeben, dass keiner mit leeren Händen zurückkehrt. So hat sie sich schnell von jemandem Geld geborgt und 100 liberianische Dollar als Chanda gezahlt. Der Muallim erzählt, ich war gerade noch bei ihr zu Hause, als sie eine Nachricht auf ihrem Handy erhielt. Jemand hat etwas Geld online auf ihr Konto überwiesen. Die Frau sagte dazu, ich habe soeben Chanda gezahlt. Im Gegenzug hat mich Allah auf der Stelle belohnt. Als nächstes schreibt der Muballigh aus Guni Conakry, ein Gemeindemitglied namens Said Dobashaib war arbeitslos. Er hatte Arbeitsanfragen bei Bergbauunternehmen eingereicht, aber es war keine Aussicht zu sehen. Als er während der Ashra Waqf Jadid auf die Zahlung der Chanda Waqf Jadid aufmerksam gemacht wurde, sagte er, ich bin arbeitslos. Viel kann ich nicht geben. Wie dem auch sei, er steckte seine Hand in die Tasche und holte 5000 Franc Guni heraus, die er als Chanda zahlte. Das ist die gesamte Summe, die ich zurzeit habe. 5 Tage nach Zahlung der Chanda erhielt er ein Angebot von einem anderen Mineunternehmen, bei dem er sich nicht beworben hatte. Und durch Allahs Huld bekam er eine Stelle mit einem monatlichen Gehalt von 500.000 Franc Guni. Er sagte, für das geringe Opfer von mir im Wege Allahs hat Allah mir gemäß seinem Versprechen dies um ein Vielfaches vermehrt. Dann hat ein Muballigh aus Nigeria geschrieben, ein Ahmadi aus dem Bundesstaat Kano namens Nasir Sahib, hatte erzählt, seit 3 Jahren hatte ich keinen Job und war deswegen sehr besorgt. Mir kam der Gedanke, was denn dagegen spräche, wenn ich wieder anfange, gemäß meiner Möglichkeit Chanda zu zahlen. Da er keinen Job besaß, hat er auch die Zahlung der Chanda unterbrochen. Aber er dachte sich, was auch immer er im Besitz hat, demgemäß sollte er wieder anfangen, zumindest Chanda zu zahlen. Er erzählt weiter, Murabi Sahib, seit letztes Jahr Juni hatte ich wieder angefangen, Chanda zu zahlen. Er erzählte es dem Murabi Sahib, es sind keine 3 Monate vergangen, als ein Bekannter mich anrief und sagte, dass die Firma in der Marketingabteilung eine Stelle frei hat. So wurde ich in der Firma eingestellt. Es war mein erster Vertrag mit der Firma. Er sagt weiter, die Tatsache, dass ich nach so langer Zeit eine Arbeitsstelle fand, machte mir klar, dass es die Segnungen der Chanda gewesen ist. Aus Zentralafrika schreibt ein Muallim über einen Neukonvertit namens Gabriel. Als ich im letzten Jahr in die Jamaat eintrat, änderte sich mein spiritueller und moralischer Zustand. Das ist auch eine nennenswerte Sache. Es ist nicht nur
Er ist nicht nur in die Jamaat eingetreten, sondern hat sicherlich für sich gebetet und versucht, sich zu reformieren. Allah hat es gesegnet und er hat es selbst gespürt, dass sich sein spiritueller und moralischer Zustand verbessert. Als an einem Tag der Muballigh über das Waqf Jadid Janda sprach, dass das Jahr sich dem Ende neigt und man spenden soll, auch wenn nur wenig, er schreibt, dass er etwas spendete. Von da an bis heute liegt in seiner Arbeit ein besonderer Segen. Gott hat es sehr gesegnet. Und nun bin ich auf der Arbeit nicht beschäftigungslos. Zuvor kamen tagelang keine Kunden. Nun habe ich täglich Kunden und verdiene eine so große Summe an Geld, die ich mir früher nicht einmal vorstellen konnte. Aus Togo schreibt der Muballigh Herr Arif, in der Region Kara lebt ein Herr namens Awakaji. Er schreibt, dass sein finanzieller Zustand nicht besonders gut war. Der letzte Monat des Waqf Jadid stand an und er war besorgt, wie er sein Versprechen zahlen soll. Dann kam ihm der Gedanke, dass sich im Haus eine kleine Ziege befindet, die er für etwas anderes hatte. Er dachte daran, die Ziege zu verkaufen und mit dem Geld sein Janda zu zahlen. Es gibt lediglich nur eine Sache im Haus, sonst nichts. Das kann ich verkaufen, um damit mein Janda zahlen. Er sagt, dass er erst die Absicht dazu hegte, dass an einem Tag Missionary Saib in seinem Haus kam, um das Janda zu sammeln. Genau an diesem Tag hatte eine Person, die von mir Geld geliehen hatte und ich nicht erwartet hätte, dass sie es mir an diesem Tag zurückgibt, das gesamte Geld zurückgegeben. Er sagt, dass er das gesamte Geld im Waqf Jadid spendete. So hat Allah ihn aus dem Verborgenen unterstützt. Es wurde die Intention einer guten Tat entwickelt und bevor die Handlung dazu ausgeführt wurde, hat Allah bereits die Mittel hierfür zur Verfügung gestellt. Bevor die Aufmerksamkeit darauf gelegt wurde, eine geliebte Sache zu entbehren, hat Allah bereits belohnt, denn Allah weiß, was in den Herzen ist. Ein Sajid Iqbal Saib aus den Marshall Islands schreibt, hier lebt eine Frau namens Lauren. Sie sagt, dass Allah sie und ihre Familie wegen ihrer finanziellen Opfer auf besondere Weise gesegnet hat. Früher nahmen wir an finanziellen Opfern nicht teil, da die Gewissheit gefehlt hat, dass Allah einem im Gegenzug zu den erbrachten Opfern um ein Vielfaches segnet. Auch herrschte damals ein finanzieller Engpass. Das Geld war knapp, um Lebensmittel zu erwerben. Ebenso waren die Sorgen groß, wie die Kosten gedeckt werden können, um den Haushalt am Laufen zu halten. Doch als wir in der Moschee diverse Ansprachen hinsichtlich der Segnungen hörten, die mit finanzieller Opferbereitschaft einhergingen, keimte der Gedanke auf, dass man Teil dessen werden sollte. Aus diesem Grund, so führt die Frau weiter aus, fingen wir an, Janda zu zahlen. Mittlerweile ist der Segen Allahs so groß, dass sowohl die Kosten für den Haushalt getragen werden können und es auch keinen Engpass mehr für unser Essen und Trinken gibt. Sehr oft kommt es sogar vor, dass wir Summen von Stellen erhalten, von denen wir es nicht einmal hätten erahnen können. Und je mehr wir opfern, umso mehr erhalten wir von Allah. Allah handelt unter anderem auf diese Weise mit den Konvertiten, um ihren Glauben zu festigen. Der Inspektor für Waqf Jadid aus Indien sagt, ich bin zur Jamaat Melapalem, Tamil Nadu gegangen, um die Waqf Jadid-Spenden abzuholen. Dort traf ich auf einen aufrichtigen Ahmadi. Dieser teilte mit, dass er 2014 das Bad abgelegt und somit die Möglichkeit erhielt, Teil der Jamaat zu werden. Dieser Neukonvertit, der mittlerweile kein Neukonvertit mehr ist, also dieser Ahmadi sagt, ich gab damals ein Versprechen von 4.000 Rupien. Als ich das Bad ablegte, da nur diese Summe in meinem Ermessen lag. Danach erhöhte ich jedes Jahr gemäß Fähigkeit und Allah verlieh mir ständig großen Erfolg im Geschäft. Dann legten
nach einiger Zeit auch der Rest der Familie das Treuegelübde ab. Heute beträgt durch die Gnade Allahs mein Waqf Jadid Chanda 500.000 Rupien. Und im vergangenen Jahr hatte er im Ramadan bereits 500.000 entrichtet. Trotz des Lockdowns erlitt ich dank der Segnungen meines Chandas keinen Verlust im Geschäft. Es stieg vielmehr fortwährend an. Durch die Gnade Allahs hat sich das Geschäft jetzt über Indien hinaus auch in Thailand ausgeweitet. Dies sind alles Segnungen der Chanda. Dies ist die Gnade Allahs. Es ist nicht ein glücksspielartiges Geschäft. Geld wurde investiert, sich bemüht, gehandelt, auf dem Weg Allahs gespendet und Allah hat um das Vielfache erhöht. Dann ist ein weiteres Beispiel aus Indien. Der dortige Muballigh in Charge hat geschrieben: Der Inspektor für Waqf Jadid in Malappuram, Kerala, war angesichts des bevorstehenden Endes des Waqf Jadid-Jahres unterwegs. Er kam auch in unsere Gegend. Er bekam einen Anruf von einem treuen Ahmadi und Geschäftsmann, Rahman Saib, dass er in seine Firma kommen soll. Ich habe einen neuen Teil in meiner Firma errichtet und möchte dort um Gebet bitten. Als wir dorthin gingen, wurde ohne zu fragen ein Scheck von 1 Million Rupien überbracht. Ebenso gab er für die Tour seines großen Autos, nachdem er es tanken ließ. Sie sagten, das kleine Auto genüge uns, worauf er sagte, nein, für die Vertreter der Zentrale sollte ein großes, zuverlässiges Auto sein, damit sie in Ruhe reisen können. Er erzählt, dass er die Summe für die Registrierung eines Eigentums beiseite gelegt hatte. Darauf ihr Kommen habe ich es für das Waqf Jadid entrichtet und den Termin für die Registrierung nach vorne verschoben. Er erzählt, dass er nach einigen Tagen eine große Summe ohne große Mühe erhielt, die weit über seine Bedürfnisse war. Weit über 1 Million. Eine Frau aus Mauritius, Shibris Saiba, sagt: Ich bekam zum Geburtstag von meinen Eltern eine Geldsumme. Ich beschloss jeweils 500 Rupien ins Waqf Jadid und Tariq Jadid zu spenden, welche ich in eine Tüte gelegt hatte. Ich durchlief gerade eine Krankheitsphase. Währenddessen besuchte mich mein Onkel und Cousin. Beide gaben mir eine Tüte, in der waren jeweils 5.000 Rupien drin. Ich war erstaunt, nachdem ich sie sah, dass Allah mich um das 10-fache belohnte. Dann sagt der Sadr Jamaat aus Georgien, dass ein Mitglied Mohammed Abu Hamad Saib, welcher aus Palästina ist, in Georgien Medizin studiert. Er hatte vor 3 Jahren das Treuegelübde abgelegt. Die Jamaat hat anlässlich der Ashura Waqf Jadid ein Seminar veranstaltet und erwähnt, wie auf dem Weg Allahs gespendet werden soll. Er sagt, zu dem Zeitpunkt hatte ich ungefähr, er ist ein Student, $300. Ich habe den Entschluss gefasst, die Hälfte ins Waqf Jadid zu geben, weil mir dieser Vers in den Sinn kommt. Qad aflaha. Schließlich, nach dem Entrichten des Chanda und dem Entrichten der gewöhnlichen Ausgaben, war in meinem Bankkonto am Ende des Monats nur $2 übrig. Ende Dezember kamen meine Verwandten aus Palästina nach Georgien. Ich war besorgt darüber, wie ich mich um sie kümmern werde. Aber als die Gäste kamen, an dem Tag hat Allah durch seine besondere Gnade, durch irgendeinen Weg, $1.000 überwiesen. Er sagt, dafür danke ich Gott immer und empfinde das als Segnung des Chandas. Es geht um das Denken. Ein Weltlicher denkt etwas anderes, aber ein religiöser Mensch denkt, dass Allahs Gnade deswegen ist, weil man auf seinem Weg spendet. Der Muallim aus Kenia schreibt, in seiner Jamaat ist eine No-Mobain-Frau, Frau Khadija. Sie ist in einer Nursery-Schule Lehrerin. Das Versprechen für Waqf Jadid am Anfang des Jahres hat sie 500 Schilling aufschreiben lassen. Sie hat es auch gezahlt. Als ich zur Schule ging, um die Quittung zu geben, kam sie am nächsten Tag zu mir nach Hause und hat der Frau gesagt, dass sie 500
mehr dafür zahlen möchte. Sie sagt, damit die kompletten Einnahmen 100 Schilling, 1000 Schilling werden. Sie sagt, ich mache das damit mit der Absicht, dass Allah noch mehr Segnungen darin legt. Sie sagt, als ich nach Hause kam, hat mir die Frau das erzählt und ich habe die Quittung fertig gemacht. Sie sagt, als ich die Quittung übergab, hat sie gesagt, dass ich einen Sohn habe, der ins College geht. Für seine Ausgaben habe ich eine Anfrage gestellt und sie wurde nicht genehmigt. Aber heute habe ich vom College einen Anruf bekommen, dass seine Ausgaben, die sich auf 30.000 Schilling belaufen, im Konto der Schule sind, von der Regierung aus. Er sagt, daraufhin habe ich sehr viel Ruhe bekommen. Der Misaib von Indonesien schreibt, dass ein Abdurrahim Sahib einer kleinen Jamaat angehört. Er sagt, jedes Jahr zahle ich Waqf Jadid ein. 2019 und 2020 waren für mich sehr schwierige Jahre, weil ich in den Jahren keinen Job gefunden habe. Vor einer kurzen Zeit, sagt er, hat er seinen Job gekündigt und versucht, sein eigenes Geschäft zu machen. In dem hatte ich auch keinen Erfolg. Das Ersparte ging langsam zu Ende. Das Waqf Jadid-Jahr ging zu Ende. Das Versprechen hatte ich abgegeben für das Janda. Es ergab sich keine Möglichkeit für das Zahlen. Eine Arbeit zu finden wurde auch schwer, weil mein Alter 51 Jahre ist. In diesem Alter findet man schwer eine Arbeit. Er sagt, jeden Tag im Tahajjud habe ich Dua gemacht und hier hat er auch Briefe geschrieben, dass ich das Waqf Jadid Janda zahlen möchte, dass ich dafür die Möglichkeit bekomme. Er sagt, bis zum Ende des Waqf Jadid Jahres gab mir Allah die Möglichkeit, irgendwie das Janda gemäß dem Versprechen zu zahlen. Irgendwie habe ich es geschafft zu zahlen. Er sagt, einige Tage nach dem Zahlen habe ich einen Anruf von einem alten Offizier, wo ich gearbeitet habe, bekommen. Und mir wurde gesagt, dass ich zum Interview erscheinen soll. Ich habe Allah dafür gedankt, dass ich einen Job gefunden habe. Ich war erstaunt, weil die Person, die mich gerufen hatte, nicht direkt mein Supervisor war. Meine Freunde fragten sich auch, wieso ich gerade gerufen wurde, weil ich dort vor ungefähr 7 Jahren gekündigt habe. Sie sagt, das ist Allahs Gnade, dass ich in diesem Alter mein geregeltes Einkommen angefangen hat. Dass in diesem Alter mein Er sagt, das ist Allahs Gnade, dass in diesem Alter mein geregeltes Einkommen angefangen hat. Senegal, Tambakunda, der Murabbi von dort sagt, dass einmal während meines Besuchs für das Janda motiviert wurde und ich in der letzten Freitagsansprache die Begebenheit erzählt habe von Leuten, dass denen dort erzählt wurde, hat ein Ahmadi Usman Sahib gesagt, dass als er Bad gemacht hat, seine finanzielle Lage sehr schwach war. Und nach dem Bad all seine Feinde wurden. 4-mal haben die Feinde versucht, sein Haus anzuzünden. Jedes Mal verbrannte ein Teil des Hauses. Aber seitdem ich am Jamaat Janda teilnehme, hat sich alles gewandelt. Er sagt, durch die Segnung der Jandas hat er jetzt ein festes Haus errichtet. Davor war es aus Gras etc., das gebrannt hat. Jetzt hat er es fest errichtet. Kinder erlangen auch in der Schule eine gute Bildung und jedes Jahr
wie in anderen Jandas, auch im Waqf Jadid, machen sie einen erwähnenswerten Zusatz. Und er sagt, dass meine Feinde entweder alle verstorben sind und wenn sie auch leben, in einer sehr schwierigen Lage sind. Der Amir aus Tansania schreibt eine Begebenheit von einem Bauer, der einen Tomatenacker hat und es vom Lake Victoria bewässert wird. Und dafür muss man Maschinenpumpen mieten. Er sagt, dieses Jahr hat es wenig geregnet. Die Verfassung des Ackers hat sich sehr verschlechtert. Die Nachbarn vom Acker, die ihr Acker bewässert haben, haben ihn ausgelacht, dass sich der Acker nicht so sehr entwickelt. Er sagt, dass Muallim Sahib mich auf die Janda aufmerksam gemacht hat und ich 100 Schilling bei mir hatte, welches ich gegeben habe. Der Muallim hat die Quittung fertig gemacht und am nächsten Tag kam er zum Amla-Meeting und sagte, der Muallim sagte, den Handel, den ich betrieben hatte, so habe ich nun den Ertrag davon bekommen. Denn der erste Regen von dieser Jahreszeit ist auf meinem Acker gefallen und ist mit Wasser gefüllt. So hat Allah mich dann gesegnet. Der Muballigh aus Sierra Leone schreibt, es ist ein Lehrer, er sagte, Ele Stamo Sahib ist ein Forscher aus Sierra Leone. Er sagte, in seinem Janda Wasiat und anderen Jandas war ein Rückstand. Denn im letzten Jahr hatte wegen einigen Problemen das Amt in der Auszahlung der Löhne sich verspätet. Für diese Zeit wurde sein Leben sehr schwer. So hat er sofort die Summe von irgendwo organisiert und das Janda Wasiat und die anderen Jandas entrichtet. Auch in solch einer engen Zeit. Er sagt, nach dem Bezahlen des Jandas wurde ich für die Forschung von Reis in einer Delegation nach Guni Conakry auserwählt. Danach habe ich auch ein großes möbliertes Haus bekommen. Dann, vor dem Jalsa UK 2022, habe ich die Möglichkeit durch die Gnade Allahs gehabt, bei mir zu Hause einen Fernseher und MTA einzurichten. Dann die größte Gnade, die ich erlangt habe, war ein Stipendium an der Kawagashi-Universität in Japan für ein PhD. So sagt er, habe ich mich auch dort beworben und von dem Institut wurde ich bevorzugt. Und dort wurde ich auserwählt. Und er sagt, seit dem letzten Jahr sitzt er in Japan. Auch in Japan hat er durch die Gnade Gottes einen Kontakt zur Gemeinde. Und es ist die Gnade Gottes, dass er nicht nur meiner Familie im Haus ein Haus gegeben hat, sondern auch einen Teil des Einkommens für meine Familie in Sierra Leone festgelegt hat. So sagt er, diese Sache ist ein Grund für die Erweiterung meines Glaubens. Durch die Segnungen des Jandas hat Allah mich gesegnet. Unter den Ahmadis, auch unter den Nomubains, also Neukonvertiten, sind für die Abwendung von Reichtum für die Liebe Allahs auch weitere Beispiele zu finden. So schreibt der regionale Muballigh für Sierra Leone aus der Miamba-Region. So wurde während dem Khutbah auf das Waqf Jadid hingewiesen. So ist einmal ein Gefährte mit einer Axt in den Wald gegangen und er hat Holz geschnitten und verkauft. Und seinen Verdienst hat er dem heiligen Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm gegeben. Aus einem Dorf in der Nähe, Dodo, so kamen von dort die Ahmadis für das Freitagsgebet. So kam an dem Tag ein Ahmadi Qasim Sahib in der hitzigen Sonne und gab eine große Summe her und sagte, das ist mein gesamtes Einkommen, das ich im Waqf Jadid spende. Zu ihm wurde gesagt, legen Sie für Ihren monatlichen Bedürfnisse ein wenig Geld zur Seite. So sagte er in einer sehr eifrigen Haltung, der Tag, an dem Sie die Begebenheit von dem Gefährten erzählt haben, an diesem Tag habe ich mir vorgenommen, dass ich nach dieser Begebenheit handeln muss. Daher behalten Sie die gesamte Summe. Allah wird mich selbst belohnen. Dann schreibt der Amir Sahib von Tansania, der Muallim der Shanga-Region hat gesagt, dort gibt es ein Dorf mit einem neuen Ort, Simbajai. Dort wurde eine neue Pflanze der Gemeinde gepflanzt. Eine neue Gemeinde ist dort entstanden. Bis Dezember sind bereits 39 Menschen
durch das Bad in die Gemeinde eingetreten. Im letzten Monat ist die Gemeinde entstanden. Der Muallim Sahib sagte, dass er im Dezember seine Gemeinden besucht hat. Auch diese neuen Gemeinden habe ich besucht. Ein Großteil der Menschen war vor dem Bad unreligiös. Sie hatten keine Bindung zur Religion, deshalb wird gerade sich auf das Namaz und Koran fokussiert. Nach dem Verrichten des Zuhr-Namaz wurde der Tarbiti-Unterricht abgehalten. Darin hat der Muallim Sahib die Art und Weise vom Verrichten des Gebets und einige anderen Fiqh-Angelegenheiten erklärt. Ein alter Ahmadi hat in der Tasche des Muallim Sahib das Quittungsbuch gesehen. So hat er dann gefragt. Muallim Sahib sagte, das ist der letzte Monat von Janda Waqf Jadid und gemäß unseren Versprechen müssen wir Einnahmen machen und der Zentrale Bescheid geben, damit unser Bericht zum Khalifen der Zeit gelangt. Jeder Ahmadi, der an diesem Janda teilnimmt, so bekommt er diese Quittung, nachdem das Janda eingenommen wurde. Danach hat ein anderer Ahmadi gefragt, wann denn ihr Janda genommen wird. Der Muallim sagte, ich dachte, dass ihre Situation schwer ist und ihr gerade neue Ahmadis seid und ihr Erziehung braucht. Vom nächsten Jahr an werdet ihr in das Janda-System aufgenommen werden. Daraufhin sagten alle Nomubain, wird dann nicht unser Name zu dem Kalifen der Zeit gelangen? Das darf nicht sein. Daraufhin haben alle Personen, die dort anwesend waren, alles entrichtet. Als er gehen wollte, sagt einer, nehmen Sie bitte die Versprechen von uns schon für das nächste Jahr mit. So haben diese auch die Versprechen vom Waqf Jadid für das nächste Jahr aufschreiben lassen. Auch unter den Nomubain erweckt Allah so den Glauben und füllt diese damit. Der Mir Sahib von Gambia schreibt, eine Jamaat von North Bank in Dotabalu, so ist dort ein Ahmadi Jalu Sahib. Sein Vater ist kein Ahmadi, er ist der Chief des Dorfes. Er ist sehr alt und krank. Daher schaut sein Sohn nach den Angelegenheiten des Dorfes. Er sagte, eines Tages kam eine islamische Hilfsorganisation in ihr Dorf. Sie haben die Muslime nur mit einer Summe von 15.000 Dalasi unterstützt. Sie hatten ihn angerufen und gesagt, dass sie gehört hätten, dass ich ein guter Mann sei. Wir möchten ihnen und ihrem Vater 30.000 Dalasis geben. Aber das Problem ist, dass sie Ahmadis sind. Wenn sie von der Gemeinde ablassen, dann bekommen sie diese Summe. Hieraufhin antwortete Herr Jaldru der NGO, ich benötige das Geld nicht, denn die Jamaat hat uns beigebracht, dass Allah, der Allmächtige, für seinen Menschen genug ist. Und ich zahle jedes Jahr mehr als 15.000 Dalasi Janda an die Jamaat. Dies hörend waren sie verwundert und sagten, wieso gibst du der Jamaat eine solche große Summe, wenn du selbst ein armer Mann bist? Daraufhin sagte er, die Gnaden und Wohlgefallen Allahs des Allmächtigen, die ich dadurch erhalte, wenn sie davon erfahren würden, dann würden auch sie, Mitglied der Jamaat des Imam Mahdis, Friede sei auf ihm, werden. Dies ist also der spirituelle Zustand, den Allah, der Allmächtige, in den Herzen dieser weit entfernten Lebenden entstehen lässt, dass sie nach der Annahme des wahren Dieners, des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, im Glauben immer standfester werden. Der Mir Sahib von Kongo-Kinshasa, der Demokratischen Republik Kongo, schreibt, dass während der Freitagsansprache zur Janda Waqf Jadid aufgerufen wurde. Am gleichen Tag kam ein aufrichtiger Ahmadi, Herr Nuruddin, der bei der Polizei angestellt ist. Er rief unseren Muallim zu sich und sagte, ich habe seit einiger Zeit Geld für Notfälle gespart. Nun, von wo Murabi Sahib uns auf die Janda Waqf Jadid hingewiesen hat, möchte ich diesen Beitrag in Waqf Jadid geben.
Hierauf zahlte er ins Janda Waqf Jadid 210.000 Kongo-Franc ein, was für seine Verhältnisse auch ein außergewöhnliches Opfer war. Dies ist also ein Beispiel eines Liebenden, der seinen Besitz in dem Wege Allahs zu geben. Der Muballigh schreibt, dass die Mehrheit der Ahmadis hier aus armen Leuten besteht. Trotzdem nehmen sie an finanziellen Opfern teil. Es gibt einen Ahmadi-Freund, Herr Faisal, der 1995 das Bai'at in Deutschland abgelegt hat. Er lebt in verschiedenen Ländern und kehrte dann nach Mazedonien zurück. Anfangs hatte er weniger Kontakt zur Jamaat, dann wurde zu ihm Kontakt aufgebaut. Dann anlässlich der vergangenen Eid al-Adha verweilte er 2 bis 3 Tage im Missionshaus. Dort wurde er über das Finanzsystem der Jamaat aufgeklärt. Neben den Pflichtspenden wurden ihm weitere Programme wie Tariq Jadid und Waqf Jadid vorgestellt. Er sagt, nach 10 bis 15 Tagen ging ich ihn treffen. Auf dem Rückweg gab er mir einen Betrag von 10.000 Dinar für Janda. Dies ist eigentlich ein normaler Betrag, es sind ungefähr 63 Euro. Doch dieser Freund ist arbeitslos und arbeitet seit längerer Zeit nicht. Ich sagte, Sie kennen Ihre Umstände, behalten Sie etwas für sich. Denn für die Verhältnisse Mazedoniens war dies ein ziemlich großer Betrag. Geben Sie diese für Ihre Familie aus. Er spendete mit Beharrlichkeit und Freude die Summe in seinem Namen und dem Namen seiner Familie ins Waqf Jadid. Allah, der Allmächtige, würde für sie sorgen. Also das sind die Leute, die Opfer darbringen. Sie spenden das Vermögen in Allahs Wege, das sie selbst benötigen. Seine Heiligkeit, der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, sagt, es ist nicht möglich, dass ihr euer Vermögen liebt und auch Allah liebt. Ihr könnt nur eine Liebe in euch hegen. Also glückselig ist der Mensch, der Allah liebt. Und wenn jemand von euch Allah liebt und von seinem Vermögen in diesem Weg spendet, so bin ich davon überzeugt, dass sein Vermögen im Vergleich zu anderen reicher an Segnungen sein wird, weil Vermögen nicht von einem selbst kommt, sondern durch Gottes Willen. Folglich eine Person, die für Gott einen Teil seines Vermögens dahin gibt, der wird gewisslich von ihm erlangen. Daher ist jeder spendende Ahmadi ein Zeuge der Wahrhaftigkeit dieser Aussage. Das Vermögen von Allah kommt. Alles, was er, Friede sei auf ihm, sagte, ist die Wahrheit. Möge Allah denen, die spenden, ermöglichen, ihr Niveau zu erhöhen und diejenigen, die sich in sehr guten Umständen befinden und deren Niveau der Spenden nicht hoch ist, mögen sie unter denen sein, die die Aussage des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, verstehen, in der er, Friede sei auf ihm, sagt, ich sage es euch wieder und immer wieder, dass Allah nicht im geringsten von euren Diensten abhängig ist. Ja, es ist eine Gnade euch gegenüber, dass er euch die Möglichkeit zum Dienst bietet. Diejenigen, die Geiz zeigen, sollten dies bedenken. Möge Allah, der Allmächtige, auch den Amtsinhabern der Gemeinde ermöglichen, diese Angelegenheit zu verstehen. Hiernach stelle ich den Bericht über die Einnahmen des vergangenen Jahres der Janda des Waqf Jadid vor. Durch die Gnade Allahs des Allmächtigen ist das 65. Jahr des Waqf Jadid am 31. Dezember zu Ende gegangen. Und das neue Jahr hat am 1. Januar begonnen. Die Gemeinde hat eine Spende von 12,2 Millionen Pfund dargebracht. Im Vergleich zum Vorjahr ist dieses Opfer um 928.000 Pfund höher. Alhamdulillah. Trotz der sich nicht bessernden weltwirtschaftlichen Situation. Großbritannien ist auch dieses Jahr weltweit unter den Gemeinden
hinsichtlich ihrer Einnahmen auf Platz 1. Danach, nach Großbritannien, kommt auf Platz 2 Kanada, dann Deutschland, was auf Platz 3 gerutscht ist. Dann ist Amerika auf Platz 4, auf Platz 5 ist Indien. Auf Nummer 6 ist Australien. Dann auf Platz 7 ist eine Jamaat des Mittleren Osten. Dann auf Platz 8 ist Indonesien. Auf Platz 9 ist wieder eine Gemeinde des Mittleren Osten. Auf Platz 10 ist Belgien. Hinsichtlich der Pro-Kopf-Einnahme ist Amerika erster, die Schweiz zweite, Britannien dritte, Australien vierter und Kanada auf Platz 5. In den afrikanischen Gemeinden haben folgende bemerkenswerte Einnahmen erreicht. Auf Platz 1 ist Ghana, auf Platz 2 Mauritius, auf Platz 3 Nigeria, auf Platz 4 Burkina Faso, Platz 5 Tansania, Platz 6 Liberia, Platz 7 Gambia, Platz 8 Uganda, Platz 9 Sierra Leone und Platz 10 Benin. Die Teilnehmeranzahl hatte sich dieses Jahr um 61.000 Teilnehmer erhöht. Die Gesamtteilnehmerzahl war 1,56 Millionen. Hinsichtlich der Erhöhung ihrer Teilnehmer sind folgende Länder aktiv gewesen. Uganda ist auf Platz 1, dann Guinea-Bissau, dann Kamerun, dann Republik Kongo, Niger, die Demokratische Republik Kongo und dann letztlich Bangladesch. Diese sind erwähnenswert. Hinsichtlich der Einnahmen sind die 10 großen Gemeinden der UK folgende: Farnham auf Platz 1, Worcester Park Platz 2, Walsall Platz 3, Islamabad Platz 4, Gilham Platz 5, South Cheam Platz 6, Aldershot South Platz 7, Bradford Platz 8, Cheam Platz 9, Ewell Platz 10. Unter den Regionen sind es folgende: Battle-Futur-Region ist auf Platz 1, Islamabad auf Platz 2, die Fazl-Moschee ist auf Platz 3, die Midlands sind auf Platz 4 und Baitul Ehsan auf Platz 5. Laut dem Büro Atfal sind folgende 10 Gemeinden erwähnenswert. Auf Platz 1 ist Aldershot, dann Islamabad, dann Walsall, dann Walsall, dann Farnham, dann Roehampton, Vale, Aldershot North, dann Mitcham Park, Borden, South Cheam, Battle-Futur. Unter den kleineren Gemeinden sind folgende 5 Gemeinden hinsichtlich ihrer Einnahmen erwähnenswert: Spain Valley, Catherley, North Wales, Northampton, Swansea. Die Rangliste der Amarat von Kanada lautet: Vaughan, Vancouver, Calgary, Peace Village, Toronto, Brampton West. Die ersten 10 Jamaats aus Kanada sind Milton West, Hadika Ahmed, Milton East, Winnipeg, Saskatoon, Baitur Rahmat, Durham West, Ottawa West, Innsfield, Regina und Abbotsford. Im Büro Atfal sind die ersten Jamaats Vaughan, Peace Village, Toronto West, Calgary, Brampton East. Im Büro Atfal sind die 5 herausragenden Gemeinden, die früher Amarat hießen: Ardrey, St. Catharines, Hadika Ahmed, Innsfield, Bradford East.
Die 5 ersten Emirate in Deutschland auf Platz 1 ist Hamburg, Platz 2 Frankfurt, Platz 3 Wiesbaden, dann Groß-Gerau und Riedstadt. Die 10 Gemeinden sind Rödermark, Rottgau, Mainz, Halka, Bertul Rashid, Neuss, Flörsheim, Nidda, Mahdiabad, Friedberg und Koblenz. Bei den Atfal sind die 5 Regionen Hessen-Mitte, Hessen-Südwest, Hamburg, Taunus und Wiesbaden. Für die 10 Gemeinden der USA sind auf Platz 1 Maryland, dann North Virginia, Los Angeles, Detroit, Silicon Valley, dann Boston, Austin, Oshkosh, Rochester, dann Phoenix. Die 10 Gemeinden der Atfal lauten South Virginia, North Virginia, Maryland, Seattle, Orlando, Austin, Silicon Valley, Oshkosh, Portland, Zion. Die ersten 3 Jamaats von Pakistan. In Pakistan wurde trotz schwieriger ökonomischer Umstände mehr als die Ziele erreicht. Im Wechselkurs zum Pound ist ihre Währung praktisch wertlos. Trotzdem sind ihre Beiträge gut. Die ersten Gemeinden sind Lahore, Rabwa, dann Zaun, Karachi. Bei den Bezirken ist Islamabad auf den ersten Platz, dann Sialkot, Faisalabad, Gujarat, Gujranwala, Sargodha, Umerkot, Malton, Mirpur Khas und Dera Ghazi Khan. Die 10 Jamaats in Bezug auf Einnahmen sind Islamabads Stadt, Defense Lahore, Township Lahore, Darul Zikr Lahore, Model Town Lahore, Illama Iqbal Lahore, Rawalpindi Stadt, Azizabad, Karachi, Samnabad Lahore, Mughbal, Pura Lahore. In der Abteilung Atfal sind die 3 großen Gemeinden erstens Lahore, zweitens Rabwa und drittens Karachi. In den Bezirken in der Abteilung Atfal sind die Positionen auf den ersten Platz Islamabad, Sialkot, Faisalabad, Sargodha, Umerkot, Mirpur Khas, Narowal, Nankan Sahib und dann Quetta. Es gibt auch kleine Gemeinden, die besondere Einnahmen gemacht haben. Klein nicht, es sind auch große Städte dabei. Hierunter sind Gujranwala Stadt, Gulshan Jami, Karachi, Sadr Karachi, Rawalpindi, Kent, Baitul Fazl, Faisalabad, Karimnagar, Faisalabad, Sialkot Stadt, Peshawar, Sargodha, Bukhara. Indiens. Erstens 10 Provinzen sind Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Jammu Kashmir, Telangana, Arshia, Punjab, Westbengal, Maharashtra, Delhi. Die ersten 10 Gemeinden sind Kabuturu, Hyderabad, Qadian, Jerulai, Pataprayam, Bangalore, Meleple Alam, Kalkutta, Calicut und Karan. Die 10 Gemeinden Australiens, erstens Castle Hill, dann Melbourne, Longwarren, Marston Park, Long East, Melbourne, Berwick, Penrith, Perth, Edith South, Melbourne, Keith und Edith West. Bei den Erwachsenen sind die Gemeinden Castle Hill, Melbourne, Longwarren, Master Park, Melbourne, Berwick, Long East, Penrith, Perth, Edith South, Edith West, Melbourne, Keith. Bei den Atfal ist auf dem ersten Platz Melbourne, Longwarren, dann Logan East, Penrith, Perth, Castle Hill, Melbourne, Keith, Edith South, Melbourne, Berwick, Mount Ritt und Melbourne West. Möge Allah, der Allmächtige, das Eigentum aller Teilnehmer unendlich segnen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر